Habe noch genug Zeit. Am Schluss ist man viel effizienter. Easy, easy. Wobei, ich könnte ja eigentlich. Nein. Wieso sollte ich jetzt stressen? Ich meine, am Schluss habe ich eh alles wieder vergessen. Du musst eben kalkulieren. Fuck! Morgen ist Prüfung. Okay, ja, das kommt nicht. Was gibt's? 5, 7. Ah! Die habe ich jetzt alle schon zweimal durchgemacht. Ich glaube, mit dem komme ich jetzt auf eine höhere Note. Sicher ein 5,75. Der Klassendurchschnitt geht dann auch wieder ein bisschen höher ruhe. Wenn ich dann drüber bin, bei so einem höheren Klassendurchschnitt, dann wird sicher auch der Professor auf mich aufmerksam. Wenn ich dann den 5,76 geschafft habe, dann fühle ich mich also wirklich ganz, ganz, ganz gut. Was heisst heute? Aujourd'hui, ja. Das heisst Orangensaft. Jus Orange. Jus d'Orange. Ah. Jetzt haben wir uns ein Käferli verdient. Ja. Cool. Oh, so blöd. Nein, jetzt ist 1 ab. 1 ab. Nein, ich mach um 3. Ja, nein, ich kann nicht. Kapitel 3. Oh, hat jemand geschrieben? Ich habe eigentlich schon lange nicht mehr gegessen. Hoi, Grossi. Ja, ich habe schon Zeit. Ja. Irgendetwas ist da mit dem Stuhl. Ah. Schauen wir mal. Shit, es gibt von der Abschrift. Das ist zu viel Stoff. Maximal ein 3er. Oh mein Gott, ein 6er. Das hätte ich nie gedacht. Und ich habe doch gar nicht gelernt. Ich habe nichts können. Aber es ist nichts ausgefüllt. Ich schwöre. Am besten lerne ich sowieso mit Kärtchen. Mitternachtsformel. Anatomie vom Mensch. Seitenzahl. Schriftart. Farbe. 11:53. Nichts. Herr Obst, machst du auch Pause? Pause. Gutes Stichwort. Kaffee. Jetzt nochmal eine Wachpille.